endlich endlich ist es soweit welches glück und welche freude das sonnenjahr 2017 ist da ich grüße euch alle das sonnenjahr bringt licht in die dunkelheit deines lebens es startet zur frühlings tag und nacht gleiche am 21 märz dieses jahres dann wandert die sonne in den widder und wechselt alle 30 tage in ein anderes sternzeichen wir haben das jahr der sonne alle freuen wir uns darauf tage des glücks der liebe und lebensfreude erwarten dich am horizont geht ein licht auf und zuversicht wie auch hoffnung werden die vergangenheit überstrahlen mit viel selbstvertrauen und großem glauben in dir steht dir eine bessere zukunft bevor zweifle nicht denn traumhafte tage und neuer mut kommt auf dich zu nimm deine wünsche in die hand stehe zu deinen träumen und alles wird sich für dich erfüllen lass dich in das jahr der sonne führen und verbindet dich mit diesem strahlenden licht unterstütze die menschen die dir lieb sind verbindet dich mit deinen freunden und kollegen zu einer großen gemeinschaft so werdet ihr stark und glücklich sein sei willkommen du sonnenjahr 2017 und lass unser leben zu einer großen starken gemeinschaft werden glaube daran und dein leben wird erfüllt sein und mit dem licht der sonne werden all deine tage erhellt und strahlend sein dieses wünsche ich euch von ganzem herzen eure dirja